Warum ist die Abdichtung im Bad so wichtig? Im Vergleich zur Wanne regnet es in Deutschland aufs Hausdach durchschnittlich 850 Liter pro Quadratmeter. Und beim Hauskauf achtet doch jeder auf ein dichtes Dach und einen trockenen Keller. Aufs Bad bezogen belasten wir die Wanne beim Duschen jedes Mal mit ca. 60 Liter. Macht bei 2 Personen ca. 40.000 Liter im Jahr. Also fast das 50-fache zum Dach. Bei einer Regendusche und 2 Kindern sind es sogar über 100.000 Liter. Diesen stark belasteten Bereich sollten wir doch gut schützen. Unter aquaproof.de findest du passende Produkte für deine Baustelle und weitere Infos zur Abdichtungsnorm DIN 18534. Denn dicht ist Pflicht.